Hallo zusammen! Heute dreht sich alles um die neuen Module mit Crossover-MCU, dem i.MX RT1170 von NXP. Die Module sind ab sofort serienreif verfügbar. Damit herzlich willkommen zur Präsentation des neuen Moduls TQM A117XL. Mein Name ist Konrad Zöpf, ich bin der verantwortliche Produktmanager bei TQ. Bevor wir zu den Kernmerkmalen und den Vorteilen kommen, warum überhaupt ein neues Modul? Das neue Modul basiert auf der neuen Generation der i.MX RT Prozessorfamilie. Diese Prozessorfamilie von NXP wird auch als Crossover-MCU bezeichnet. Mit der Crossover-MCU-Generation bietet NXP die neue Plattform, die das Bindeglied zwischen Applikationsprozessor und Microcontroller darstellt. Die Crossover-Prozessoren basieren auf der Peripherie von Anwendungsprozessoren und bieten ein hohes Maß an Integration, zum Beispiel Highspeed-Schnittstellen, verbesserte Security-Funktionen und eine Hardware-Unterstützung für grafische Anwendungen. Sie nutzen aber einen stromsparenden MCU-Kern, auf dem ein Echtzeitbetriebssystem wie zum Beispiel FreeRTOS läuft. Die Crossover-Technologie hilft MCU-Kunden, die Leistung von Anwendungsprozessoren zu erreichen und gleichzeitig ihre aktuell verwendeten Tools weiter zu nutzen. Durch den Einsatz der MCU-Technologie kann bei den i.MX RT-Produkten auf On-Chip-Flash verzichtet werden. Das senkt nicht nur die Kosten, sondern ermöglicht auch einen Betrieb mit hoher Taktfrequenz, um mehr Prozessorleistung zu erreichen. Dieser Ansatz baut somit die Fähigkeiten des Bausteins aus, steigert die Effizienz und es können zusätzliche Funktionen hinzugefügt werden. Diese wichtigen Merkmale ermöglichen es, dass die effektive Leistung des Crossover-Prozessors deutlich besser ist als die eines herkömmlichen MCU-Derivats. Die neue Crossover-MCU i.MX RT1170 bildet damit die Brücke zwischen Microcontroller und den betriebssystembasierenden Applikationsprozessoren und ergänzt somit das Produktportfolio von TQ mit einer sehr energieeffizienten und kostengünstigen Embedded-Modul. Mit diesem Modul lassen sich auf einfachste Weise Applikationen realisieren, bei denen ein üblicher Microcontroller nicht mehr ausreichen würde. Das Modul bringt also Performance, Kosten und Energieeffizienz für Ihre Anwendung zusammen. Schauen wir uns jetzt die Eckdaten des Moduldesigns einmal genauer an. Zunächst einmal die Prozessorvarianten. In Summe stehen 5 CPU-Varianten zur Verfügung, vom Single-Core mit Cortex M7 bis zum Dual-Core, der eine Kombination aus Cortex M7 und Cortex M4 darstellt. Diese unterscheiden sich hauptsächlich in den Funktionen wie Grafik, Kamera und Security. Der i.MX RT1176 Dual-Core ist der Vollausbau. Das TQM A117XL auf Basis des i.MX RT1170, einem Cortex M7 mit bis zu 1 GHz, unterstützt mit vielen Features und einem ansprechenden Speicherausbau bei der Umsetzung von Applikationen, die ein energieeffizientes, aber doch leistungsfähiges System erfordern. Für grafische Anwendungen steht auch eine GPU zur Verfügung. Zur Umsetzung von Echtzeit und Security wird die CPU von einem Cortex M4 Controller unterstützt. Eine RTC, ein optionaler Security-Chip, runden das Design noch ab. Jetzt kommen wir zu den Highlights. Zur Highspeed-Kommunikation stehen zwei USB 2.0 Schnittstellen zur Verfügung,
die auch als OTG genutzt werden können. Zudem stehen noch bis zu 3 CAN-FD und 2 Gigabit Ethernet-Schnittstellen bereit. Bis zu 12 UARTs ermöglichen den Anschluss von Peripheriegeräten. Hier noch einmal die Vorteile dieses CPU-Moduls auf einen Blick. Insbesondere möchte ich Sie noch auf die sehr geringe Verlustleistung hinweisen und dass Sie als Kunde Zugriff auf alle Signalpins der CPU haben. Zudem ist das Modul aufgrund der LGA-Löt-Technologie maschinenbestückbar und spart dadurch zusätzliche Kosten bei der Handhabung. Angepasst an die zahlreichen Einsatzmöglichkeiten des TQM A117XL haben wir parallel zum Modul auch ein passendes Mainboard entwickelt. Dieses hilft auch den Anwendern dabei, ihre eigene Mainboard schneller zu entwickeln und damit Kosten zu reduzieren. Neben vielfältigen Schnittstellen wie 2x Gigabit Ethernet, 2x USB 2.0 sowie 2x CAN-FD und einem SD-Karteninterface sind auch jeweils 4 digitale 24 Volt In- und Outputs zur Steuerung externer Peripheriegeräte realisiert. Die Anbindung von Touch-Displays mit einer Auflösung von bis zu 1280 x 800 Pixeln ist über ein MIPI DSi oder alternativ über ein LVDS-Interface möglich. Eine besondere Erweiterungsmöglichkeit bietet das Mainboard mit seinem analogen Frontend von NXP. Mit ihm lassen sich bis zu 8 programmierbare analoge Inputs nutzen, um unkompliziert Strom-, Spannungs- und Widerstandsmessungen zu realisieren. Darüber hinaus punktet das nur 160 x 100 mm kleine Mainboard mit Wi-Fi und einer skalierbaren Mobilfunkoption für die drahtlose Kommunikation und Datenübertragung. 3 User-LEDs und ein CSI-Interface mit 2 Lanes zur Kameraanbindung sowie die Möglichkeit, das industrietaugliche Mainboard komplett über Ethernet zu versorgen, macht das Design perfekt. Der Singleboard-Computer, bestehend aus verlötetem LGA-Modul und Mainboard, ist aufgrund seiner vielen Funktionen auch als bereits fertig qualifiziertes Industrieboard einsetzbar. Darüber hinaus lässt er sich als Grundlage für eigene Designs nutzen. Angefangen bei smarten HMI-Lösungen in der Gebäudeautomation über dezentrale Intelligenz für diverse Steuerung bis hin zur Echtzeiterfassung von Sensordaten in der Automatisierung. Bei Fragen rund um die Features und Vorteile des Moduls kontaktieren Sie uns gerne. Wir freuen uns auf den Austausch mit Ihnen. Vielen Dank!